Wenn immer du jemanden brauchst für eine verrückte Reise und niemanden hast, denkst du an mich. Ja? Genau. Ja, und, Verrückt oder nicht so verrückt, aber ja. Und auch möglichst Hauptsache einfache Reise. Adressen. Oder? Genau, Weil die Hauptsache anderen Reise. heisst dann eben Google Es und muss weiss nicht Gott ans was andere alles Ende der zusammen. Welt Und sein. dann hindurch kommt dann Ja. Ich habe vorletzten September mit einer deutschen Darum Freundin habe ich dann eben den Westweg 5 Etappen gemacht. Ja, das hast du war erzählt. sehr schön. War schön. Und er hat so lustig, Der so muss lustig, kaufen. so viel gelacht. Das war so schön. Eben, es muss nicht weiß Gott wohin sein. So, Alles in allem. vom Happy Kerkeling. Ich bin dann mal weg. Hast du das Ja, gelesen? genau, aber den ist praktisch Happy wie ein Kerkeling. Ja, ja. Also, ja, ja. Also, Der das war der Jakobsweg. Kinofilm. Darum, Ja, also der es war ist auch- nicht Ich eine habe ihn nicht gesehen, www-Adresse, aber in dem sondern, Zusammenhang ja. sagt es mir was. Ich bin direkt dann mal weg. HTTP. Ja. Genau, aber das ist so toll. Habe ich auch gesagt, so der Jakobsweg mal, das wäre auch mal was nicht schlecht. Ja, man muss nur schauen, wann es nicht so viele Leute hat. Ja, Weil zum Beispiel und du der brauchst halt auch mindestens 4 Wochen Zeit. Ja, war also nicht gerade um die Ecke, ja. Das habe ich via WordPress. Aber okay. Weil WordPress Ja, nach der Hat Fluchtensteig im relativ Schwarzwald, das ist ein Deutschland gute ein Designs, weißt Premium-Wanderweg. du, schon Der ist wirklich vorgefertigtes sehr Zeug, oder, wo du im Aber Prinzip du musst einfüllen musst. aufpassen, wann du gehst, weil im Sommer Klar muss hast es du so auch noch gewisse gewisse zum Teil Gestaltungsspielraum, ganz wenn du enge ein bisschen Passagen, da kommen die Leute fast HTML-Kenntnis voneinander hast. vorbei, weil es ist eine harte Dann Völkerwanderung. kannst du mehr machen. Wir sind einmal klar. im Herbst gegangen, da hat man auch grundsätzlich ein bisschen Leute hast- getroffen, aber war noch gar nicht ist das so mal. hast du Man hat dann immer die gleichen Design, Leute du kannst mit etwa denen 100 verschiedene Designs auswählen und dann nachher kannst du das gestalten und ausbauen, so wie es ist. Oh ja, das ist ziemlich sicher. Also. Der Wally. Der Wally Special. Das mache ich mir als auf der Fernseher. Schnee oder gerade Schnee. Aber es war absolut Feuer. Das kannst du das ganze Jahr laufen lassen. Du hast nie ein eigenes gemacht. Ja, okay, ich sag mal nicht Dauerschleife. überlegt, was sind die Gefahren realistischerweise. Sie sind nie überschaubar. Das probiere ich auf jeden Fall. Kein Mensch, kein 10 Sekunden Schleife. Dann kannst du abends Kabinenfeuer anmachen. Machst du ein Bildschirm ins Kamin. einschätzen. Eben, es ist ja nicht irgendwo in Kanada, wo du dann dich in den Einschnee Weiten ist der 2,50 Wildnis- Meter oder so. Ja, eben, Ja. und dich in den Weiten der Wildnis verirren kannst. Ich meine, der Schwarzwald ist, ich weiß nicht, das ist immer irgendwo ein Dorf. So. Das Knistern reinkriegt. App dabei. Und Handyverbindung hast du in der Regel auch noch. Genau, Handyverbindung. Was du hier halt schon eher mal wieder nicht hast. Ja, Gell? genau. Ja, dauert nicht. Ja, wo ich bin eigentlich, das ist eigentlich praktisch 100% abdecken. Ja. Gut, wahrscheinlich ist es einfach so, dass die das machen müssen. Weißt, weil wenn die Leute dann anreisen und Ja, wenn die hätten sie auch den sagen Fuß können, bricht, genau, und dann dann macht man die. genau. Das ist halt Ja, dass niemand mehr Verantwortung für sein tut. genau, Ja, ja. genau, Ja, weißt du, genau. Darum wird so vieles Wir haben natürlich gut angefangen.